Abend. Was geht? Geht. Alles fresh? Ja, ne? Bei dir? Ja, muss, ne? Jo, shit, Rocca. Hey, Mike, alles klar? Fix, bei dir? Hey, beste, beste. Dick. Ah, the fuck, hast du mich jetzt schon erkannt, ey? Ja, ich hab dich nur gehört. Ah, du hast mich gehört, stimmt, mich gehört. Ja. Bist du am Fahren mit dem Fall? Ja, fix. Du? Ja, same, ey. Scheiß Geld muss irgendwo herkommen. Ja, du musst im Fall unbedingt so noch eine Tasche kaufen. Fuck, man, ich vergiss alles, ey. Oh, ich bin gestern schon wieder im Spital gewesen. Bin echt Schon dankbar. wieder? Schon zum dritten Mal. Ja, ich bin jetzt auch gerade Half-Life. Ich soll da mal vorbeigehen. Ja. Guten Abend. Abend, ich hätte Eisenherz. Ja, da kriegen wir hin. So, verfolgt mich mal bitte unauffällig, aber wirklich unauffällig. Keine quietschenden Reifen, ne, das verschreckt die Nachbarn. Nein, Scherz, Scherz, alles gut. Alles klar. So, Passt. dann darfst du deinen Kofferraum einmal öffnen. Na klar. Okay, da werfe ich nämlich ein Auge in das gute Stück. Und zähle sechs Eisenerz. Ja. Mehr hast du da nicht reingekriegt? Ne. Sag mal, du weißt doch, kriegst du nicht so viel Taler für, da musst du dich nicht wundern. Ja. Ich probier's, ich probier's. Das Leben ist zu hart. Und Harz Ja, aber du musst reicht nicht wirklich, aus. Da zählt die Menge dicker, wirklich. Also Eisenerze, das lohnt sich. Du hast jetzt mehr Sprit verfahren, als was du dafür jetzt bekommst. Das ist er. Tut. Jo. Ja. Jo. Hast du Zeit? Ich bin jetzt gerade unterwegs zum Nico, zum anderen. Ich kann nicht mehr laufen. Fuck, Ah, ja, Tatsache. ich kann nicht mehr laufen. Raustappen, reintappen. Ah, nicht. What the fuck? Wie viel brauchst du für den Rucksack? Alter. Der ist Alter. knapp gewesen, hä? Geiler Shit läuft hier. Yeah! So gut, Mann. Rocca, gib mir die Dings, den Stripclub. 83. Wir haben Stripclub. Ah, nein, fuck, nein, wenn wir nicht durchfahren, sind wir gefickt für den anderen. Fuck it, komm, dann Oder gibt's ein bisschen Action. Fuck it, ich wär dabei. Du. Passiert halt. Und säckeln kann ich nicht lang, wie du weißt. Ich muss mein Auto auf griffbereit haben. Wie so ein Behinderter, Mann. Ich kann nichts machen, ey. Ich seh's einfach jetzt schon, du läufst, du musst so wegspringen, kippst einfach um und tot. What the fuck? Wir können nicht. Ah, doch, ich schon. Wie bist du schon drinnen? Ich bin einfach reingelaufen, Mann. Wieso kannst du denn reinlaufen? Was machst du genau? Ich lauf einfach rein. Drück mal E und reinlaufen, gar nicht. Und da hinten ist ein Privatbereich. Fragen mich nicht, warum ich das weiß. Rocco, steig mal in dein Auto ein, wie lange hast du? Ich probier's die ganze Plötzlich bist du bei mir drinnen. So haben sie alle. Fahr, Aber, wow. Fahr, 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 nicht stehen bleiben da, fahr, fahr. Er steigt aus. Ja, Nein, Rocco. Leute. Warte. Ja, Bro. Alles klar bei euch? Ja, alles im grünen Bereich. Cool. Schnell eine Frage. Gibt es Ja. da irgendwie einen, wie soll ich sagen, Ey, ich fahr dir so etwas Ein von weg, wenn du überfallen wirst, gell? Nur, dass du Nee, ich weißt. habe leider keine Jobs gerade zur Verfügung. Außer du bist eine Frau und hast Titten, dann kannst du drinnen tanzen. Nee. Ich war Okay. schon drin und da war niemand da. Ne, deswegen, ich habe keinen Job, Digga. Kennst du jemand, der etwas Nettes Ja. hat? Am Würfelpark, Freunde, da haben immer Leute Jobs. Okay, alles klar, danke. Jo, ciao, ciao. Davor ist der Mensch. Ja, und daher haben wir letztes Mal Ärger gehabt, einfach so, dass du es weißt. Oh nein, Bro. Darum will ich ja nicht. Oh Du nein, siehst- nein, hör auf. Mach keinen Scheiß an, geh nicht da hin. Komm jetzt, Mann, das gibt Action. Gehen wir. Du hast so Angst, Mann. Er hat ja gar nicht gemacht. Nur rausgegangen. Das Erste, was er sagt, gehen wir. Oh boy, oh boy. Ich habe die Scheibe eingeschlagen. Ja, bei mir ist gut. Gehen wir links, oben bei der Stadt hat es den Bahamas Club, siehst du? Ja, schön. Und jetzt einfach nicht beim roten Licht durchfahren dort vor, sondern links durch, dran vorbei, wie das GPS anzeigt. Ja, was geht, Leute? Alles fresh? Okay, keine Seite. Das sind Pussys, siehst Ist niemand da, nicht du? Idiot. Ich schwöre, die werden uns jagen. Wir können mal abhauen mit dem Auto, weißt So ein Anfänger und dann ihn ausrauben. du? Mit dem Eigentlich- Raub. Ja, aber so ganz unrecht hat er nicht. Wir können ja so tun, so. Ja, aber mit was? Ich weiß doch nicht, einfach. Soll ich so. eine Fingerpistole machen, oder wie? Weiß nicht. Irgendwie mit dem Auto fahren und sagen, hey, du willst nicht, dass wir aussteigen und dir eine Knarre an den Kopf heben. Aber wir steigen nicht aus, weißt du? Und auch macht er mit. Wenn er nicht mitmacht, fahren wir einfach weg. Nee. Du kannst aber so tun, als wärst du DJ. Das habe ich irgendwo gesehen. Ah. Schau mal zu mir. Wir sind jetzt schon besoffen. Schau den Tanz an von mir. So geil. Wir gehen jetzt zu der Polizei und fragen ganz lieb, ob wir Wasserpistole überkommen. Ich will zur Polizei gehen, Alter. Ja. Das ist völlig verarscht. Kein Zugriff. Hallo? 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 Rocco, bis du mal so ein Dings, Animation machen, so am Pissen bist an der Tür. Hallo? Ich hätte gerne ein Gespräch mit dir. Ihn. Ich bin raus, yo. Sie wissen aber schon, dass ich bei dem Dienst bin und so. Ja. Kurz eine Frage. Man hat mir gesagt, ich könnte bei euch eine Waffenschein holen. Kann das sein? Ja, das können Sie. Und Ja, Sie können generell Waffenscheine beantragen, aber bitte zur Tresenzeit, weil wir gerade nämlich ein bisschen arg viel um die Ohren haben. Ach so, okay. Und das aber auch hier. Ja, genau, das hier mit psychologischem Gutachten. Okay, ja, das ist sehr gut. Muss ich etwas mitbringen? Nur das psychologische Gutachten und 4000 $ in bar. Ein paar, okay. Ja, dann hat sich das schon. Und sorry nochmal für diesen Moment vorhin. Ach, kein Problem, alles gut. Rocco? Ja. Ah, my bad. Ich hab gedacht, du stehst still. Ich hab so müssen lachen, Alter. Du pissest einfach an die Haustür und hättest dich. Du musst dich entschuldigen. Sorry. Was hast du gesagt? Du bist ein nicht Polizeiauto, nicht so ankommst. Wer daher?